Hallo und herzlich willkommen zur dritten Ausgabe Fährnews Spotlight. In diesem Video erfährst du, wie es eine Reederei geschafft hat, 2 Fähren für einen Bruchteil des ursprünglich vereinbarten Preises zu kaufen und warum diese Fähren trotzdem zu den modernsten der Welt gehören. Außerdem klären wir, wie man das Gewicht einer Fähre um über 1000 Tonnen verringert und dabei die Pkw- und Lkw-Kapazität nicht senkt. Heute geht es um die Fährschiffe Berlin und Kopenhagen der deutsch-dänischen Reederei Scandlines. Die baugleichen Schwesterschiffe verkehren auf der Route zwischen dem norddeutschen Rostock und dem auf der dänischen Insel Falster gelegenen Gesa. Sie sind 169,5 Meter lang, 24,8 Meter breit und haben einen maximalen Tiefgang von 5,6 Metern. Warum vor allem die letzte Angabe eine ganz besondere Brisanz hat, das erfahrt ihr später. Die beiden Fährschiffe bieten auf 2 Decks mit insgesamt 1600 Lademetern Platz für 96 Lkw oder 460 Pkw. Kombiniert ist ein Transport von 46 Lkw und 230 Pkw möglich. Die Schiffe sind mit einer Bruttoraumzahl von 24.000 vermessen. Bis zu 1300 Passagiere können befördert werden. Am 26. März 2010 gab Scandlines den Bau der beiden Fährschiffe bekannt, die ab dem Jahr 2012 die Vorgänger Kronprinz Frederik und Prinz Joachim ersetzen sollten. Die Kiellegung der beiden Fähren fand am 28. Juni 2010 auf der P&S-Werft in Stralsund statt. Der Stapellauf der Berlin folgte am 2. Dezember 2011, der Stapellauf der Kopenhagen am 4. April 2012. Die Fertigstellung, die für das Frühjahr 2012 geplant war, wurde aufgrund technischer Schwierigkeiten mehrfach verschoben. Die Schiffe wiesen zum Schluss einen Tiefgang von 6 Metern auf, welcher für die Einfahrt in den Hafen von Gesa jedoch zu groß ist. Bereits in der Ausschreibung war von Scandlines daher ein maximaler Tiefgang von 5,60 Meter vorgesehen. Da die P&S-Werft sich nicht an diesen vertraglich vereinbarten maximalen Tiefgang halten konnte, nahm Scandlines die Fähren schlussendlich nicht ab und stornierte die Verträge am 27. November 2012. Am 31. Januar 2014, also gut ein Jahr später, kaufte Scandlines dann die beiden Fähren von der inzwischen insolventen Werft für 31,6 statt ursprünglich 184 Millionen Euro, mit dem Ziel, sie auf einer anderen Werft umbauen zu lassen und dann wie geplant auf der Route Rostock-Gesa einzusetzen. Zunächst wurden beide Schiffe im Mai 2014 zur Blom- und Voss-Werft in Hamburg geschleppt und dort umfassend untersucht. Anschließend wurden die Schiffe auf der Farjard-Werft in Munkebo bei Odense in Dänemark umfangreich umgebaut, um das Gewicht um 1100 Tonnen zu reduzieren und somit ein Einlaufen in den Hafen von Gesa mit einem daraus resultierenden geringeren Tiefgang zu ermöglichen. Die ursprünglichen Passagierdecks 8 und 9 wurden herausgeschnitten und durch ein schmaleres Deck 8 ersetzt. Deck 7 wurde um 10 Meter gekürzt und erhielt zusammen mit Deck 8 eine Innenausstattung in Leichtbauweise. Das ursprünglich eingebaute à la carte Restaurant fiel diesem Umbau zum Opfer. Auch wurde die zunächst geplante Passagierkapazität von 1500 auf 1300 reduziert. Außerdem wurde die Brücke sowie der Bereich der Besatzung durch leichtere Aluminiumkonstruktionen ersetzt. Die Brücke wurde von Deck 7 auf Deck 8 verschoben. Nach dem Umbau bieten die Berlin und die Kopenhagen auf Deck 7 und 8 mehrere Gastronomiebereiche mit allgemeinen Sitzgelegenheiten und Loungebereichen. Darüber hinaus gibt es im vorderen Teil von Deck 7 ein Buffet-Restaurant und im Heckbereich einen 400 Quadratmeter großen Shopbereich. Ferner stehen den Gästen neben Unisex-Toiletten auch Duschen zur Verfügung. Deck 8 ist als Sonnendeck von etwa der Mitte bis zum Heck für Fahrgäste nutzbar. Dabei stehen umfangreiche Sitzgelegenheiten zur Verfügung. Im Allgemeinen sind in allen öffentlichen Bereichen eine große Anzahl an Sitzmöglichkeiten vorhanden. In den Sitzbereichen wurden für alle Fahrgäste Steckdosen und USB-Ladedosen installiert. Auf dem gesamten Schiff gibt es kostenloses WLAN. Neben dem Umbau der Innenbereiche wurde auch der Antrieb ausgetauscht. Die beiden Fähren erhielten auf der Farjard-Werft ein Hybridantriebssystem, bestehend aus 2 Dieselmotoren von Caterpillar mit je 4500 kW, die stets im optimalen Drehzahlbereich mit dem höchsten Wirkungsgrad laufen. Diese betreiben einen Generator, welcher wiederum einen Elektromotor antreibt. Wird die vom Generator erzeugte Energie
nicht vollständig zum Antrieb benötigt, wird die überschüssige Energie in Batterien des kanadischen Herstellers Corvus Energy gespeichert. Wird zum Antrieb mehr Energie benötigt, als der Generator durch die Motoren zur Verfügung stellt, so wird die zusätzliche Energie aus den Batterien bezogen. Insbesondere bei Manövern im Hafen ist die schnelle Abrufbarkeit zusätzlicher Leistung ein großer Vorteil. Während der Überfahrt werden die Batterien dann wieder aufgeladen. Summa summarum kann das Schiff auf eine Leistung von 15.800 kW bzw. 21.482 PS zurückgreifen. Dies ermöglicht eine maximale Geschwindigkeit von 22,5 Knoten. Der Abschluss des Umbaus beider Schiffe war zunächst für das zweite Halbjahr 2015 vorgesehen. Dieser wurde jedoch mehrfach verschoben. Am 3. Mai 2016 wurde dann zunächst die Berlin in Rostock getauft und am 23. Mai 2016 in Dienst gestellt. Das Schiff fuhr die ersten 3 Tage unter dänischer Flagge, ehe es seit dem 26. Mai 2016 den Heimathafen Rostock trägt und somit unter deutscher Flagge fährt. Das Schwesterschiff wurde am 28. Oktober 2016 in Munkebo auf den Namen Kopenhagen getauft und am 21. Dezember 2016 in Dienst gestellt. Seither verkehrt es unter dänischer Flagge mit Heimathafen Gesa. In der noch jungen Geschichte der beiden Fährschiffe gab es nur einen nennenswerten Zwischenfall. Am Nachmittag des 1. November 2019 wurde die Berlin im Rostocker Seekanal vom dänischen Küstenfrachtschiff Danica Violet gerammt. Dabei entstand ein Sachschaden von knapp 200.000 Euro. Die Berlin musste zunächst repariert werden, konnte aber bereits am Folgetag wieder ihren regulären Dienst aufnehmen. Im Mai 2020 erhielt die Kopenhagen im Rostocker Überseehafen ein 30 Meter hohes Rotorsegel der Firma North Power. Gleiches erhielt 2 Jahre später, im Mai 2022, auch die Berlin. Was es mit dem Rotorsegel auf sich hat und wie viel Energie damit eingespart werden kann, das erfährst du in der ersten Ausgabe Fährnews Zukunft. Den Link dazu findest du oben rechts in der Infobox und in der Videobeschreibung. 2 Fährschiffe so stark reduziert zu bekommen, wird wohl kein zweites Mal möglich sein. Dennoch hat Scantlines das Sinnvollste aus der Situation gemacht und den Fähren mit verändertem Design ein hoffentlich langes Leben geschenkt.